Jawohl, es geht weiter mit GTR 2. Und wir machen mal wieder den Asphalt unsicher. Und zwar bei einem Rennwochenende. Und ich hab schon wieder was vorbereitet. Und zwar fahren wir diesmal mit einer Viper. Das Ding da. Und wir fahren auf der Strecke in Frankreich. WHR, die lange Variante. Und die ist 7,2 Kilometer lang. Das heißt, wir fahren nur wenige Runden. Und zwar genau fünf Runden. Das langt. Um 16 Uhr. Okay, dann sagen wir starten. Okay, pass auf. Für fünf Runden tanken wir trotzdem ganz voll. Man weiß ja nie. Weg das. 100 Liter für acht Runden. Und die Wetterbedingung heißt Sonne. Sehr gut. Das heißt, wir können starten, oder? Und zwar vom letzten Platz. Ich seh sogar die Ampel. Ausnahmsweise. Meistens seh ich's net. Okay, ab geht's. Und die Strecke ist tückisch, gell? Ich hab's schon im Training gemerkt. Muss ich aufpassen. Vor allem bei 29 Gegner. Treibt nicht. Oh. Ein Porsche. Dieser Depp. Und es ruckelt. Oh, warum ruckelt's? Das ist eben die Framerate runtergefallen auf 13. Gottes Willen. Aber hat sich wieder gebessert. Zumindest bin ich 20. Ja, aufpassen, gell? Net, dass ich da en Unfall bau. Jawohl, hopp. Nochmal. Nein, net ganz schön erkämpft. Moment, ich kann mal wieder das machen. Vergiss immer. Weg das. Pescatori. Geh weg, Italiener. Für mich. Mit meiner Viper. Oh. Ja, ich sag's ja. Die Strecke ist tückisch. Vor allem die Kurven da. Bin wieder nach hinten gefallen, auf Platz 20. Die weiten Berge schön, geil. Aber ich sollte nicht zu sehr auf die Berge achten, weil sonst, glaub ich, fahr ich irgendwo dagegen. Passiert da schnell. Und vor mir ist Lur im Porsche. Er ist neben mir. Ich hab ihn noch nicht. Oh, verbremst, ha? Nicht ganz. Jetzt hab ich ihn. 18. Ja, Vorsicht, da wird vorn scharf gebremst. Ja, pass auf. Bloß net uffiefahren. Oh, schön. Gottes Willen. Ein gefährlicher Abschnitt. Okay, die Zielgerade. Es geht in die zweite Runde. Und im Moment bin ich 17. Gleich 16. Ja, net ganz. Hat net ganz hingehaut. Jetzt vielleicht, ja? Er probiert von außen, dieser Sack. Wo ist er? War net gut gefahren, ha? Schlechte Kurven. Un ich seh von mir en BMW schun. Der weiß-blaue. Un en Porsche. Kannt ich normal packe, oder? Mit der Viper. Ja, wieder die Kurven. Do tragt's mich so weit außi. Un ich hab en kleinen Vorsprung, gell, von 1,8 Sekunden nach hinten. Mittlerweile 2 Sekunden. Un nach vorne is der Abstand grad 1 Sekunde. Ja, ihr seht schun, ich kann net so viel sagen, gell, weil sonst, glaub ich, bin ich unkonzentriert un fahr irgendwo dagegen. Scheiße, was mach ich denn jetzt? Rasenmäher. Tut mir leid. Ein Verbremser von mir. Ja, bremsen. Die Kurve is tückisch. Die schaut so harmlos aus, is aber net. Was hammer denn do schun? Oh! Ein Motorplatzer, und zwar bei Lamy. Dem brennt die Viper ab. Ich war fast noch reingefahren. Ich kannt das natürlich jetzt halt in der Wiederholung nachschauen, gell? Was ihm da passiert is. Aber hab keine Lust. Auf jeden Fall bin ich 15. Und immer noch der BMW vor mir. Der hält sich tapfer. Und da liegt einer schun. Ein Unfall. Der nächste. Das heißt, Platz 14. Ist scheinbar ausgeschieden. Und das ist natürlich sehr geil, gell, bei GTR. Weil die Gegner ebenfalls Unfälle bauen und nicht nur perfekt fahren. Macht die Sache realistischer. Und ich bin dran, gell, am BMW. Hab ihn gleich. Auf zum Angriff. Geh weg. Jupiter kommt. Und ich bin jetzt 13. Oh, schön, da liegt einer. Der nächste, der Smith. Hat der überschätzt. Zwei Stück hinter mir. Und vor mir ist Reed im Porsche. Mit der 12. Und ich bin wieder ein bisschen angekommen. Aber nur ein bisschen. Jetzt aber schön, 1 Sekunde. Reed hat Probleme, ha? Den kannt ich normal auf der Zielgeraden packe. Da liegt einer schön. Der Hillebrand. Der liegt im Acker drin. Das heißt jetzt 11. Ja, ja, langsam komm ich viere. Durch die Fehler der anderen. Oh, schön. Der nächste. Und hinter mir ist keiner mehr. Schön, wo sind die alle? Ich bin halt Neunter. Der nächste, schön, wo treiben die alle? Diese Sonntagsfahrer. Das heißt, ich bin Achter. Und wir sind in der vorletzten Runde, gell, in der vierten. Und Ried, was hat er? Fehlt dem was, schön. Keine Gegenwehr mehr. Da liegt der Nächste. Eine Viper. Ja, Wahnsinn. Was ist da los? Jetzt bin ich durch die Fehler auf Platz 6 gekommen. Weil die anderen so krawallmäßig fahren. Und der vor mir hat Probleme, ha, schön. Die Zeit zählt runner. Der liegt irgendwo. Da unten qualmt's auch. Scheiße. Da liegt er schön. Im Baum drin. Geil. Das heißt Fünfter. Au. Und Smith steht immer noch da. Der parkt da. Macht Urlaub in Frankreich. Ich glaub, langsam dämmert's schön. Ja, ja, schön. Wie finster. Das heißt, ich kann da fast ein bissel beruhigter fahren. Ich hab keinen Stress mehr. Na, vorne hab ich einen Abstand, gell? Von 34 Sekunden. Das wird mir nicht schwer zum Aufholen. Und nach hinten hab ich ebenfalls einen Vorsprung, und zwar von fast 18 Sekunden. Hellebrand, schön. Macht auch Urlaub. Warum auch nicht? Keine Panik. Moment, die Kurven. Oh, schön, was treibt denn er? Der Ried, den hat's da runnergehaut. Schön. Über die Böschung runner. Geil. Und scheinbar hat einer einen Unfall gebaut, schön. Der Vierte. Er zählt zumindest runner. Letzte Runden jetzt. Und der Vorsprung, was kann er schön? Nach vorne. Er muss das nicht berechnen. Da liegt er schön. Da liegt er draußen. Geil. Das heißt, vierter Platz. Siehst schon, die Herrschaften kommen mit der Strecke nicht klar. Muss zugeben, ich bin mit der Strecke auch nicht klargekommen. Aber bin vor der Aufnahme bin ich ein paar Testrunden gefahren. Damit ich mich auskenn. Was war denn das jetzt? Ein Pappaufsteller. Und es ist keine Sau mehr in Sicht, außer die Typen da, die irgendwo parken. Bin relativ einsam unterwegs. Ah, er wieder. Urlauber. Das müsste normal der vierte Platz sein für uns. Außer es fällt noch einer aus. Oh, Scheiße. Ich hab mich verfahren, schön. Aber gut. Nicht tragisch. Und der Erste ist soeben durchs Ziel gefahren. Wegen der schwarz-weißen Flagge. Ich komm gleich. Und er zählt runner, schön. Auf den Dritten. Wo ist der? Es kann sein, dass er ihn zerlegt hat. Wo is der Typ? Da is er schon. Was macht er da? Weg is er. Scheinbar hat er en Unfall baut. Da is aa einer schon. Der Kruzifix. Das misst jetzt heißen, ich bin Dritter geworden, oder? Normal. Eigentlich. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Jawohl, wir sind Dritter geworden. Großen Preis von Frankreich. Auf der Strecke von WHR. Oder so. Keine Ahnung. Und wir fahren jetzt noch unsere Ehrenrunde, gell? Wir müssen noch einmal rundum, um dann in die Box reinzufahren, um das Rennen zu beenden. Wobei, ich kann das so auch beenden, gell? So war's ja nicht. Aber das ist echt eine Position, gell? Aus der kann ich nicht fahren. Da verfahr ich mich dauernd. Oh, schön. Sag's ja. Gottes Willen. Bin dagegen gefahren. Scheiße, mir wurscht. Moment. Das kann man so auch beenden. Auf jeden Fall sind wir Dritter geworden. Oh Gott, schön. Alle ausgeschieden. Alles, was grau ist, ist ausgefallen. Motorprobleme, schön. Getriebeschaden, Aufhängung, Bremsen. Alle schön. Bis auf drei Stück. Darf das wahr sein? Gottes Willen. Auf jeden Fall war's das mit Folge 5. Also bis dann und habed Ehre.